Segne du Maria, segne mich dein Kind, dass ich hier den Frieden, dort den Himmel find. Segne all mein Denken, segne all mein Tun, lass in deinem Segen Tag und Nacht mich ruhen. Lass in deinem Segen Tag und Nacht mich ruhen. Segne du Maria, das ist eines der beliebtesten und bekanntesten Lieder im ganzen deutschsprachigen Raum. Deshalb ist es 2013 auch zurück in unser gemeinsames Gotteslob gekommen. Tja, ich gebe gerne zu, mit der Jungfrau Maria, da hatte ich schon als Jugendlicher so meine Schwierigkeiten. Und das Rosenkranzgebet, das ist auch nie mein Lieblingsgebet geworden. Aber Marienlieder, vielleicht weil die so herrlich schön kitschig und bisweilen ja auch emotional sind, die erreichen schon mein Herz. Und da das gemeinsame Singen in Corona-Zeiten ja noch eine ganze Zeit lang auf sich warten lässt, empfiehlt der Kölner Kardinal das laute Singen draußen an frischer Natur. Marienlieder, die würden besonders gut tun und Mut machen. Also, dann sende ich Ihnen noch einfach mal guttunende und mutmachende Grüße hier aus Gottes grünen Garten. Ihr Ingo Brückenjung für domradio.de. Segne du Maria, alle, die mir lieb, deinen Mutter Segen ihnen täglich gib. Deine Mutter Hände breit auf alle aus, segne alle Herzen, segne jedes Haus. Segne alle Herzen, segne jedes Haus.